etwas weiter weg. Hier sitzt übrigens Foxy noch neben mir. Die hat so eine Tröte auf, weil sie kastriert wurde. Ja, heute mal ein bisschen weiter weg von der Kamera, weil ich ein Schabrackenvideo für euch habe. Und zwar sind das alle meine Eskadron Dressur Schabracken. Ja, ich fange einfach direkt an. So. Das hier ist die weiße Schabracke aus der Schokochip Pink Kollektion von 2009. Die ist hier am Rand eben braun, rosa, weiß. Ja, habe ich schon ganz lange. Das ist ein bisschen meine Glücksschabracke. Die habe ich ganz oft mit aufs Turnier genommen und hat immer Glück gebracht. Dann kommen wir zu dieser hier. Oh, die ist ein bisschen dreckig. Das ist die Schabracke aus der letzten Frühjahr-Sommer-Kollektion, also Frühjahr-Sommer 2016. Und das ist die Farbe Mintgrün. Ich glaube, die heißt auch wirklich Mintgrün. Die ist am Rand so bläulich. Die hat hier den dunkelblauen Streifen, weiß und hellblau. Ansonsten ist sie eben Mintfarben. Oh, Foxy. Dann habe ich hier eine ganz alte. Das ist eine Niki-Kollektion. Ich glaube auch aus dem Jahr 2007 oder so. Ich muss mal gerade den Hund befreien. So. 2007 oder 2009 jedenfalls heißt die Farbe Starlight. Starlight Blue. Und ja, die finde ich besonders schön, weil hier so ein kleines rennendes Niki-Pferd ist. Die hatte ich auch ganz lange drauf, deswegen ist sie auch nicht mehr ganz so strahlend. Die war mal ein bisschen heller oder halt strahlender. Aber mir gefällt sie immer noch sehr, sehr gut. Dann kommen wir zu dem Exemplar hier. Das ist die Ice Blue Big Square aus Herbst, Winter 2015. Ich glaube 15 oder 16, ich glaube 15. Ja, ne, muss 15 sein, klar. Herbst, Winter 2015. 2014. Jetzt bin ich verwirrt. Schreibt mir mal in die Kommentare, ob es 2014 oder 15 war. Das weiß ich gerade wirklich nicht mehr. Auf jeden Fall ist sie eben eisblau. Hat hier an der Seite diesen Streifen, der so für die Big Squares typisch ist. Ja, da habe ich auch noch die passenden Bandagen für. Und ich mag die Schabracke auch sehr, sehr gerne. Oh, die nächste Schabracke war ein Schnäppchen. Das ist die Petrol Tricolor. Und die finde ich so schön. Wo ist das jetzt? Ich finde dieses Emblem so schön. Da hat sich Eskadron echt was Schönes überlegt. Die Farbe gefällt mir auch bei mir jetzt nicht ganz so super. Aber ich mag sie trotzdem sehr gerne. Ich mag alle meine Schabracken sehr gerne. Aber die, diese hier ist echt schön. Vor allen Dingen ist das meine einzige Tricolor. Aus von Eskadron. Die Kollektion weiß ich da allerdings auch nicht. Vielleicht könnt ihr mir das auch einmal unten in die Kommentare schreiben. Das fände ich sehr interessant. Dann habe ich noch diese hier. Das ist eine Cotton-Schabracke aus der Sonderkollektion von Klavunde. Fragt mich nicht, wie sie heißt. Weiß ich wirklich nicht. Aber die ist ganz schön. Ich mag sie. Kommen wir zu einer weiteren Cotton. Und zwar diese hier. Das ist die Neon Pink aus der Next Generation. Ich glaube 2014 oder 2013. Ich weiß es mal wieder nicht genau. Ja, Pink, was soll ich sagen? Meine Lieblingsfarbe. Und ja. Die nächste Schabracke ist auch rosa. Das ist diese hier. Kuckuck. Das ist die Schabracke aus der Schokochip Pink Kollektion. Die Cotton in rosa halt. Ich glaube, das hieß damals auch ja, Pink. Schokochip Pink. Pink. Und wenn man die mal so nebeneinander hält, hat es sich verhakt. Erkennt man schon einen kleinen Unterschied. Nicht viel, gebe ich zu. Aber am Pferd sieht es ja nochmal alles anders aus. Jedenfalls gefällt die mir auch immer noch sehr gut, obwohl sie schon so alt ist. Und ich habe die immer noch richtig gerne drauf oder drunter unterm Sattel, wie man so sagen will. Oh, die nächste war auch ein Schnäppchen. Diese hier.
Das ist die Escadron Nikki Popcorn, auch als Cotton. Hier ist dieses kleine Nikki-Pferd. Ja. Frag mich nicht nach der Kollektion. Ich weiß das ja wieder mal nicht. Was ist denn heute los? Auf jeden Fall steht die Rubinia auch richtig toll. Ich hatte auch bisher nur eine gelbe Springschabracke, aber noch keine für die Dressur. Und ja, doch, es gefällt mir sehr, sehr gut. Oh, die vorletzte schon. Das ist diese hier. Die Escadron Big Square in Dark Red. Und im Gegensatz zu der Ice Blue hat die hier auf beiden Seiten dieses Wappen. Also hier auf dieser Seite und auf dieser Seite auch. Und das finde ich ziemlich cool. Das hat mir bei der Ice Blue echt ein bisschen gefehlt, dass die auf der einen Seite so unfertig aussieht. Aber naja, kann man nichts dran machen und sie gefällt mir ja trotzdem. Und die allerletzte ist auch ja, mein letzter Neuzugang in meiner Schabrackenfamilie. Und zwar diese hier. Das ist auch von Nikki. Ich zeig's euch mal. Ich weiß die Kollektion mal wieder nicht. Auf jeden Fall irgendeine Nikki-Kollektion aus dem letzten Jahr. Und in der Farbe Red. Ganz einfach. Ja. Somit sind wir sogar schon am Ende angelangt. Und wenn euch das Video gefallen hat, hinterlasst ihm doch einen Daumen hoch. Und vielleicht mache ich ja auch nochmal ein Schabrackenvideo über meine Escadron Springschabracken. Ja. Auf jeden Fall wünsche ich euch erstmal eine schöne Zeit und sage bis zur nächsten Woche. Ciao!